Ja, neulich ruft mein Nachbar bei mir an, sagt zu mir, ob ich nachts beim Sex mit meiner Frau etwas ruhiger sein kann. Er kann nicht schlafen. Da hab ich gesagt, ihr habt doch Nachtschicht. Dann bin ich früher von der Arbeit heim, die Woche drauf. Die ganze Wohnung durchsucht, sie nicht gefunden, Schlafzimmer reingeschaut. Kollidieren die da drin. Haben die tatsächlich miteinander gnaddert. Dann hab ich gesagt, was geht hier vor? Dann hat er zu mir gesagt, dei Uhr. Dann ist man natürlich schockiert. Dann hab ich gleich meinen Freund angerufen, hab das dem erzählt. Ich hab gesagt, ich bin nervlich fertig, hat er gesagt, einen guten Rat, schau dir deinen Hochzeitsfilm rückwärts an. Habe ich meinen VHS-Rekorder rauf vom Keller, die Kassette eingelegt, vorgespult und dann rückwärts angeschaut. Bombe. Hilft. Es war wunderschön, wo ich den Hochzeitswalzer rückwärts getanzt hab, rückwärts aus der Kirche raus bin und am Schluss beim Juwelier das Geld wieder rausgekriegt hab.